so herzlich willkommen zu der vitalen freiheit die vitale freiheit ist tausend und ein trick und geheimnisse über das leben das leben das wir hier leben das leben für immer und das leben in der jugend das jungsein steht uns allen zu und wenn du in die energie der liebe trittst und wenn du deine entscheidungen von der energie der liebe triffst dann findest du deine eigenen tricks und trips um diese jugend dieses wunderbare leben das du hast und das voll zu erleben danke dir